Bevor wir ins Technorama gehen, tun wir da noch etwas Schönes snacken, das noch nicht da ist. Aber das wird auf magische Weise appearen. Wow. Das ist so schlecht. Was sind. Oh, schau mal. Ich weiß nicht, was das ist. Ah, für Bändeli. Ah, wenn es in dem Haar willst. Für Bändeli. Bändeli. Behaltest du dein Bändeli? Ich behalte mein Bändeli. Du Weirdo. Ey, meinst du, bist du krass, weil du Bandeli hast, oder was, Mann? Schon krasse Sache. Schon krass. Es sieht hure crazy aus. Kann man es anlangen? Nein, kann man nicht. Aber da ist immer Bewegung. Look. Merkst so kleine Vibrationen. Aber ich weiß nicht, was da so. Warum? Bewegt sich jetzt der mehr wie der? Keine Ahnung. So ist ich. Genau, und das machen wir. Gehst du anführen? Nein. Bro, bei dir wird das crazy, Mann. Bei dir. Crazy mit Bei dem dir. anderen, Bro. Kennst du Gone Freaks? Das Kannst gar nicht. Crazy, Mann. Applaudieren! Wey! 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 Ich hätte die Kugel besser berührt, ich sag dir ehrlich. Ah, nochmal, warte, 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 warte. Actually clean. Schon clean. Actually clean. Oh, ich fühle es nachher im Gesicht. Wow. Wow. Ich mach das so rauf. Und jetzt. Oh, shit! Jetzt kann ich sie sammeln, oder? Ja. Alter, krank, krank. Sieht schon geil aus. Okay, nein. Stell dir vor, das Teil als Souvenir. Ey, ich will's mir holen. Ich will's mir holen. Meine Version von dem. Das ist schon geil. Geht safe, Mann. Geht safe. Wow! Warte, ich nehme es mit heim. Warte! Ah! Ja! Ich kann. Wow! Warte, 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 ich kann nicht. Okay, mach. Wow! Fuck, ist das laut! Mann! Schau mal. Das ist der Eingang zum Backroom-Level. Lass gehen. Gehen wir Backrooms. Ist das Kind drin? Nein, ist kein Kind drin, gell? Hallo? Ich gehe voraus. Okay. Tschüss. Ja, so muss man es machen, Mann. Ich sehe nicht aus. Hast dich schon ein bisschen blamiert? Du bist aussen rumgegangen. Versuche Dreht ganz normal und gerade durch den Tunnel zu gehen. Aha. Normal und straight. Nicht gay. Okay. Fuck, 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 fuck. What the fuck? Holy shit. Ey, yo, bewegt sich das? Scheiße. Yo. Das Ding ist, man sieht es wahrscheinlich nicht mehr auf der Cam. Alter. Ich bin fast umgekehrt. Ich bin wirklich fast umgekehrt in der Mitte. Ich meine, ich habe mich ja angelehnt an das Gitter. Ja, Bro. Ich meint, das Gitter dreht. Alter, Scheiße. Hey, später kann ich das nochmal machen. Ah, imagine, du bist drunk und gehst durch. Dann laufst du nicht gerade wie. Es gleicht wieder auf. Bro, ich will nochmal den Tunnel machen, aber ich nervt das gerade, dass wir es nicht geschafft haben. Okay, nochmal. Aber das Ding ist halt. Kind. Nee. Wir gehen auf die drauf, Mann. Ich will irgendwie da oben. Ich will auch da oben. Stehen wir an oder so. Stehen wir an. Oh fuck. Okay. Bro, ich fühle mich. Eigentlich darfst du gar nicht Cam da mit mir nicht. Hallo. Er ist so weird. Ey, tut sich da die Farbe wirklich wechseln oder bilde ich mir das ein? Wir werden verrückt. Was ist das? Also kannst du das auf der Cam nachher anschauen. Die Farbe, jetzt ist orange, oder? Ich glaube, es macht jetzt. Okay, dann ist gut, dann bilde ich mir das nicht ein. Scheiße, Mann. Ich kann nur meine Nase filmen, es tut mir leid. Können wir wieder. Warte, ich muss verschwinden. Nein! Ja! Können wir wieder ab? Alter, was war das? Weißt du, das ist nicht ein Experiment, das ist einfach farbig. Bro, bist pure Energie. Elektro, wow. Ey, es funktioniert nicht. Ah, doch. Boah. Ich bin stärker. Nein! Damn! Rot. Ich bin blau. Blau. Gelb. Gelb. Geil! Gegen! Werden zusammen. Gelb. Rot, gelb, blau, gelb! Ja! Hat da irgendjemand eine Nachricht? Ja, vielleicht kann man dann Aber sieben antworten. Atome gesehen. Krank. Ich war ein Bindestrich krank. Das ist scheiße. Ja. Hammer. Ja! Oh, da ist ein Künstler, schau dir das an. Warte, warte, geh weg, geh weg. Oh mein Gott, oh mein Gott, Vandalismus. Wow. Jetzt ist er noch glücklicher. Warte, ich mache ihn wütig, wütig glücklich. Wütig, wütig, wütig. No, doing brush, with the brush. Also, Ich mache ihn. 10. Boah, er ist. Oh, das ist ja dick. Scheiße. Jo, er hängt er sich, was ist das? Damn, ich weiß es Das nicht. sind 50 Atome. Ah, Atone. Juma. Warte, das sind doch Atome, oder? Atone. Ah, Ah, M, das korrigiert. Das soll eigentlich ein M sein. Aber wir sind so gut eigentlich, wir sind so gute Menschen. Jäger. Ja. Ja! Schreibt man das überhaupt so? Nein! Wie schreibe ich Jäger? Doch, doch, stimmt schon, aber was ist das I? Das hat eigentlich ein Aha, Ausrufezeichen sein. Jägerie. Ja. Hast du den Deckel? Ich habe sieben Atome gesehen. Hammer. Deckel, Deckel, Deckel. Cool, mit K. Jetzt einer auf depressiv machen. Nein! Das ist hart. Das Leben ist hart. Wir sind solche Gangsters, Alter. Damn, ich bin kriminell. Aber dass das noch niemand gemacht hat, das finde ich grad krass. Was ein schöner Tag. Technorama ist vorbei, leider. Wir haben sehr viel Neues gelernt. Nein. Doch! Ich weiß es, dass Wir, dass sind, wir, wir können nicht straight wir können jetzt straight laufen. Wir haben uns noch Souvenirshop geholt, da, so Rätsel. Er hat mich überzeugt, das auch zu holen. Ja. Und so ein Ring, wo deine Emotionen zeigt. Wieso Als ist deiner ob er- schwarz? Ah nein! Schwarz heisst irgendwie nichts, das heisst, ich habe keine Emotionen. Aber wieso ist er so. Ist er zurück? Nein, mein Herz ist schwarz, weißt du, deswegen. Nein. Okay, jetzt, als ob er nicht schon genug Ring hat, so zeig deine andere Hand. Crazy! Wieso hast du so einen Ring? Aber hoffentlich haben wir euch unterhalten. Es wäre sehr gut. Wahrscheinlich eher weniger. Wahrscheinlich nicht, aber ja, und ja, hoffentlich sehen wir sich mal wieder. Nein. Okay, wolltest du noch etwas sagen? Nein. Nein, schade. Okay, also tschüss! Nein. Nein.